Okay, yes, aus Berlin. Heute ist der letzte Tag. Jetzt geht currently, ich liebe einfach den Spiegel, also wirklich, das ist super mit dem zu vloggen. Also wir jetzt gerade für Zeit haben. Jetzt müssen wir einfach noch kurz ein bisschen Wäsche zusammenlegen, Koffer packen und dann gehen wir noch kurz duschen. Und ich habe zum Glück ein Late Checkout, von dem her, that's no problem. Und dann geht es ab zum BER und dann sind wir fast wieder daheim. Ich habe das Problem, und zwar bringe ich die massive Concorde im Koffer. Das Ding hat nicht wirklich Platz, sind wir ehrlich. Fuck. Die Hälfte vom ganzen scheiß Koffer ist jetzt voll mit Teilen von einer Concorde. Also, literally, I'm not joking. Bis oben her voll nicht mehr Platz gefühlt. Und das muss ich noch zusammenlegen und rein tun und das muss ich noch zusammenlegen und rein tun und ja, das, was rein muss. Warum muss ich immer so viel einkaufen in der Ferien? Ich habe es ja geschafft. Das Ding ist jetzt zwar ein Arsch schwer, so wie letztes Mal, als ich geflogen bin. Aber ich habe es zugebracht. Und es ist nicht mal gequetscht eigentlich. Dann haben wir jetzt halt das gemacht, wir sind wieder Rucksäckchen packen und gehen duschen. Weil ich möchte spätestens um 10 Uhr noch kurz irgendwo her zwischendurch. Weil ich habe Late Checkout um 1, von dem her alles easy. Es ist schade, muss ich gehen, aber ich würde es definitiv wieder machen. Ja, von dem her auch this room again. Es war relativ cozy hinten gewesen, es war toll gewesen. Ja, jetzt müssen wir noch lüften, du musst Tee noch trinken und so. Und nach einem halben, also es geht vielleicht ein bisschen vorher schon, werde ich mich auf den Weg machen. Naja, immerhin habe ich meinen Koffer schon gepackt, sprich ich habe weniger zu machen dann. Und wo ich Late Checkout habe bis um 1, ist das gut, weil dann kann ich nämlich dann zurückkommen dann. Und ja. Also wir bringen jetzt unser Gepäck schon mal in einen Locker, damit ich schon mal Platz im Zimmer habe, damit ich weiss, dass er da ist. Ich habe endlich mal noch geschafft, den blöden Locker zu bedienen, weil ich einfach entweder zu blöd war oder der Locker war einfach faulty gewesen. Ich habe so jetzt das Gefühl, naja, auf jeden Fall, jetzt mal geschafft. Es geht zurück, was wir das nicht so viel gevloggt, aber es ist ein bisschen stressig, weil jetzt muss ich nämlich auf den Flughafen stressen, weil, ja. Das letzte Mal aus dem Zimmer, aus dem Gang. Ja. Why you always look so good with bad hair? Also ich bin lost gewesen, gefühlt. Und ja, auf jeden Fall, ich habe es auch noch geschafft, irgendwie nach 5000 Jahren. Nach 4000 Verzweiflungen etwa. Sind wir jetzt immerhin am BER. Aber naja, mal schauen, ob es gut kommt. Davon ist ja auch schon eine Fluggesellschaft gelistet. Ja. Jetzt muss ich schon nicht drauf. Aber das ist noch blind. Ich hoffe, sie wegen das Gepäck nicht mehr, das ist definitiv drüber. Sorry Swiss, I guess, an der Stelle. Aber ZTH ist immer noch schon nicht machen. Jetzt muss ich überlegen, wo ich her muss. Das ist ja lustig. Drüber, glaube ich. Naja, auf jeden Fall interesting. Ich habe mir jetzt mal nicht unfertig gesagt. Also ich bin wirklich extrem lost jetzt. Ich bin total lost auf jetzt gerade. Ich muss noch suchen. Ich gehe mal auf jetzt auf den Hinteren. Da gibt es alle Gates und dann gehen wir jetzt auf. Ich muss sagen, der Berlin Flughafen ist weird. Also Zürich habe ich schnell gecheckt, um ehrlich zu sein. Nein, ganz genau, Security Control, das ist schon mal etwas Gutes. Also Fazit: Security ist deutlich easier hier, für weniger Stress. Sie sind alle so lieb, sie sind alle so freundlich. Ausser jetzt die, die halt Bodyscans macht, die ist nicht immer so. Also hier fragt mich, warum machst du einen Bodyscan komplett? So von Anfang an. Sehr freundlich. Der Flughafen ist aber einfach für nichts, weil er einfach zu gross ist. Also wirklich, da fragst du dich, warum es so gross ist. Mache einen halben Marathon gefühlt. Auf jeden Fall bin ich jetzt genüsslich dran. Sprich, ich kann jetzt wunderschön sich noch fressen wahrscheinlich noch. Und oh, die Kamera gerade nachgerutscht, dass ich mich rausnehmen will. Wie soll ich sagen? Sie hat einen Platz gehabt im Rucksack. Naja, Item. Wir sind wieder mal in 3 und dann, ja, haben wir es dann kann ich in die Flüge hocken und dann bin ich auf die Fabmini, wenn der Flüger pünktlich ist, das Mal, dann einfach daheim. Bad News: Er hat kein Mac. Das ist schon mal sehr ein Minuspunkt. Ich bin tired, kind of. Es heisst, dass sehr viele Flugzeuge eigentlich auf zurück. Es ist die KLM-Maschine, die ich vorher gesehen habe. Oder die Air France-Maschine, die ich gesehen habe. Oder der A320, der A220 von Swiss zum Beispiel, die ich vorher gesehen habe während dem Pushback. Und jetzt sind wir auf jeden Fall im Gate B in dem Sinn. Ich bin jetzt früh zum Laufen, sind wir ehrlich. Das ist halt immer schön. Da hier rein. Ich werde jetzt einen Coke geholt. Ich bin zu faul gewesen, um etwas anderes zu holen und zu laufen. Und jetzt muss ich wieder ans Gate 17. Ich bin einfach so fucking tired today. Ich mache es wieder einfach. Ich muss jetzt nicht mehr weiterlaufen, wirklich. Das scheisst mir jetzt einfach mit dem Gepäck. Weil die Schulter hier, die sind mittlerweile alle miteinander. Ich habe wirklich vergessen, über welches Gate das ich habe. Ich glaube, 17 kann das sein. Ich bin, glaube, wirklich entweder dumm oder, ja, 17. Going home with y'all. Also, willkommen in Zürich. Welcome back. Wir sind wieder in the house gefühlt. Wieder die mega, mega liebste Crew, die es gibt. Also Shoutout an alle, die bei der Swiss arbeiten und tagtäglich so einen guten Job für uns alle machen. Ich hoffe, ihr habt immer liebe Passagiere und ich wünsche euch immer das Beste. Und merci für den tollen Einsatz immer. Auch alle Pilots, die bei der Swiss arbeiten, alle Cabin Crew Members, merci für die Kabine. Alle zusammen, ihr macht das super. Und ja, wir fassen wir da wieder in der Schweiz zurück. Mit dem Zug, jetzt endlich mit dem Zug.